Herzlich Willkommen bei... Tag. Oh, der Checker legt wieder los. Ja. Capture the Flag, die Map heißt Necropolis und Capture the Flag mit Autos. Mehr muss man nie sagen. Mit Autos gedöhnt. Und ich heißt Player. Player. Ja, der ist der krasse Player. Der krasse Checker. Genau so sieht's aus. Und irgendwo hier muss... Hey, wo ist denn da die Flagge? Ich hab' nicht mal meine gefunden. Ja, das ist gerade mein Problem. Ich guck' jetzt auch grad, wo meine Flagge hier ist. Ja, Paco weiß es wieder. Paco weiß es wieder. Alter Cheetah. Alter Cheetah. Ich weiß es auch. Der Fütti. Cheetah ist eine Affe aus Bagdaddy. Ist gar nicht so schwer. Ja, einfach nur geradeaus laufen, gell? Ist überhaupt... Aber ich bin sowieso gleich, also macht euch da nichts draus. Wir gehen denn diese Türen auf? Die Türen, die nicht aufgehen, gehen nicht auf. Ich hab' die blaue Flagge zurückgebracht. Ich hab' unsere Flagge. Ich hab' unsere Flagge. Ich hab' unsere Flagge. Ich hab' unsere Flagge. Ja. Leute... Die Map gefällt mir. Ja, genau. Ich bin die gar nicht so komplizierter. Aber du musst gerade auslaufen. Ist dir richtig einfacher? Ja. Ja. Da lief' aber schon ein paar Blow. Ich bin in Position. Ja. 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 Mach nichts, Alex. Überhaupt nicht. Ich hab's mit solchen Pennern zu tun, ne? Ach komm, ich bin doch ein ganz fliegel. Wenn keiner guckt. Ich bin so umgängsig. Oh. Ja. Hast du dich gerade selbst getötet? Ja, keine Ahnung. Warst du derjenige mit dem Team? Nee. Ach, da oben drauf sind die Dinger. Ach, da oben drauf sind die Dinger. Ach, keine Ahnung. Ach, jetzt weiß ich auch, wo die Flagge ist. Das muss man einem Dingerbauer sagen. Ich lauf direkt hinter dir. Ey, kein Stress jetzt. Was hast du zu nehmen? Ja, du bist ja dran vorbeigelaufen. Ey, ich war auch bewusst. Ich sammel dich ein, wenn du stirbst. Ja, du kannst mir einen Rücken frei halten. Wie kommst du da drauf? Das wäre Teamplay. Uah, ihr gebt ekelhaft. Wo seid ihr? Ich bin tot übrigens. Aber egal, ich hab drei Teamkollegen, die mir einen Rücken frei halten. Was? Ey, Alex. Alter. Ich komm bei dieser Map nicht klar, ne? Du musst nur geradeaus laufen. Ja, ich komm trotzdem nicht drauf klar. Ey, das ist echt easy. Oh, da ist er. Dickherz. Ach ne, Bigherz. Jetzt weiß ich, ob ich nicht einmache. Jetzt hab ich's irgendwie verpasst. Ich hab die Flagge. Häuptlicher Flaggenpräger ist hier. Mit der blauen Bates. Die blaue Flagge zurückgebracht. Ich habe unsere Flagge... Ich hab mich irgendwie in einiger verpasst. Double clear. Ja, wer hat denn auch die Flagge? Das war alles ganz easy. Jo, ehrlich. Die Flagge ist weg. Alter. Geh du Stumm, komm. Das geht ja immer nicht hier. Rote Flagge wurde zurückgebracht. Mittelfeld niedrig. Fja, der wurde zurückgebracht. Ich hab was gefunden. Was dürfen wir die mal? Nö. Kann sein. Nö, kann sein mag ich nicht. Mal gucken, ne? Ja, stell dich einfach in die Nähe von unserer Flagge. Und wenn der Alex vorbeikommt, weißt du ja, was du zu tun hast mit dem Redeemer, ne? Ja, der Redeemer ist schon weg, leider. Ah, du weißt aber, wo er ist, oder was? Ja, ja. Hast du ihn gerade im weggefetzt? Ne, Alex, du ich irgendeine einzelne Sorge. Rote Flagge genommen. Hm. Oh, Mann. Oh. Man hört sich ja auch, dass ich so viel rede, ne? Weil ich so mega pisst bin. Warum? Ich check die Map nicht. Rote Flagge wurde feinbar aus. Rote Flagge wurde zurückgebracht. Blaue Flagge erohrt. Ja, vielleicht weißt du ja jetzt mal da hoch? Doch, das hab ich schon gecheckt. Ja. Ja. Einige feindlicher Flaggenräger geht runter. Ich bin heiß. Blaue Flagge wurde fallen gelassen. Ich habe unsere Flagge. Feindlicher Scavenger. Mittelfeld niedrig. Hm, die blaue Flagge ist immer noch da. Ja. Also ich habe mir jetzt mal was feines, fieses ausgedacht. Hast du das? Ja. Feindlicher Nemesis. Mittelfeld niedrig. Komm mal über die Mütze wieder rein. Watt wo. Was? Rote Flagge in Mann. Ich bin unterwegs. Feindlicher Scavenger. Mittelfeld niedrig. Warte, Marc. Der Alex hat hier meld. Was hat er? Ich hab die Map. Ich hab die Map. Die Flagge meint er, aber ist ja egal. Ich auch. Ach ja, shit. Warum komm ich denn immer jetzt auf Map? Ich hab mich euch auch schon mal verquatscht und irgendwas von Map gesagt, ja? Ich glaub auch. Ich hab trotzdem nicht die Idee. Wer hat da gerade eben den Regimer benutzt? Ich. Alex. Blaue Flagge wurde fallen gelassen. Blaue Flagge erobert. Blaue Flagge, blaue Flagge zurückgebracht. Na endlich. Blaues Team punktet. Ich habe unsere Flagge. Ich gebe die Deckung. Drei Minuten verbleiben. Drei Minuten verbleiben. Ja, da ist noch drei Minuten um Punkte zu machen jetzt. Ist schaffbar, ne? Ja, ist schaffbar. Feindliche Viper. Mittelfeld niedrig. Oh, Scharfschützengewehr, Junge. Äh. Muss ja irgendwie wehren hier, ne? Feindlicher Scavenger. Mittelfeld niedrig. Mittelfeld niedrig. Oh, verdammt, ey. Ich bin so hoch konzentriert, ne? Das geht gar nicht. Sein Stolz kann ich zulassen, dass er... ...drei mal hintereinander verliert. Mit dem Longbow. Mit dem was? Mit dem Longbow. Keine Ahnung, was das war. Ich habe das einfach gerade geschossen. Warte mal, mal drauf gehen. Longbow a Rivel. Was ist das? Die Waffe, die du hast. Ja, und was ist Rani? Hat er mich erwischt? Ah, das ist immer wieder zu viel Punkte. Oh, shit. Feindlichen Darkwalker zerstört. Ach, das ist doch alles irgendwie, ne? Ist doch irgendwie... Ja, genau. Hä? Oh, ich bin so ledige Spur. Ey, wer ist hier nie am schießen? Was ist denn der Scheiß? Das ist doch unsere Flagge. Ja. Die rote Flagge wurde fallen gelassen. Blaue Flagge erobert. Rote Flagge wurde zurückgebracht. Rote Flagge wurde zurückgebracht. Rote Flagge wurde zurückgebracht. Heindlicher Flaggenträger. Feindlicher Flaggenträger ist hier. Nahe der blauen Basis. Blaue Flagge zurückgebracht. Oh man! Hab ich die erwischt? Na ja, volles Briket, ne? Scheißen Dreck, ey, ich reiße gar nichts mehr, ne? Ich scheiß auf dich und auf deine Sippe! Ey, der Scheißen Dreck ist so scheiße drauf, verdammte Erke! Oh, ich scheiß auf dich und auf deine Sippe, ey! Du Hurenopfer! Oh Gott, 30 Sekunden ist richtig! Ja, ist richtig! Schaffe ich nicht, Scheiße! Ey, ich glaube, ich bin richtig gut drauf, was die alle kriegen. Ja, ich glaube, wir haben gerade einen Run. Dreimal hintereinander haben wir ihn heulen lassen. Ah, ich hab noch einen Kill gemacht. Kacke, ey! Mann, ey, guck dir doch mal diesen Drecksping an! Ich, ich mach's Spiel auf! Und dann kriegst du aufs Maul, ich schwör, ey! Dann guckst du hinterher, ey! Opfer! So, wir sehen uns auf der nächsten Map, die heißt Rails-Kacke! Bis dann, ihr Agro-Schwuchteln! Wir sehen uns auf der nächsten Mal! Wir sehen uns auf der nächsten Mal! Wir sehen uns auf der nächsten Mal!